onze Geschicht. Ditmaal vertaal we het eerste een beet van de Santa Clara Sommerfelder ihrem Landkijpen en van de Schriftkrante ihre Schwierigkeiten bij ihren Laundhaundel met de Zuluaga-familie. En daarna war da mehr van alle Pioniere ihre Probleme. De Santa Clara Sommerfelder kauften in Chihuahua ihr Siedlungsland von David S. Russek. Der Handelskontrakt, den sie am 8. Juli 1922 mit Russek gemerkt haben, sagt, sie kaufen ab für erst 20.000 Acker für $6 US den Acker, mit der Bedingung, dass sie bijna 3 Monate noch einmal 30.000 Acker Land teruggeven können für denselben Preis und auf dezelfde Bedingungen. Sie versprechen für die ersten 20.000 Acker bijna 3 Deel 24 Cent US am Acker, also $5.000 US, en de Border National Bank in El Paso, Texas, entertolen. En dan bijna 30 Deel nog eenmaal 75 Cent US am Acker, also noch einmal $15.000 US. En dan wieder versprechen sie bijna 90 Deel noch einmal $2 US am Acker, also noch 40.000 US in de Border National Bank in El Paso entertolen. Also bijna 90 Deel moeten ze ihr Land half uitgetold haben. De andere half versprechen sie bijna 3 Jahre uitgetolen. Und wenn sie nur 3 Jahre nicht alles betolt haben, dann müssen sie an ihre ewige Schuld 6% im Jahr Zinsen tolen. Der Verkäufer David S. Russek verspricht de Sommerfelder nach ihrem Handelskontrakt noch einen gouden Weg durch die Boyschicht zu merken, bei dem Rancho Ojos Azules, der ganz dicht bei den Sommerfelder ihre Kolonie liegt. Und er verspricht dann auch eine Isarbahn zu bauen, von Agua Nueva, dicht bei der Zweigstadt Paritas, wo die erste Santa Clara Lied 1922 mal ankamen, Bad Tinaja zu bauen. Aber von dem versprochenen Weg ist nicht viel geworden. Mit der versprochenen Isarbahn bauen hat man noch angefangen, dort es noch zu sein an den alten abgescherten Erdam, der mal von Paritas am Westen ein paar Kilometer abgeschert worden ist. Am eng ist aber auch von der versprochenen Isarbahn noch geworden. Man hat sich dort vielleicht auch übertalen können, dass ein Mensch nicht so eine Versprechungen merken und holen kann. Von der Halbstadt Sommerfelder ihrem Landkijpen habe ich keine Information. Aber ich nehme an, dass den Landpreis in Tollungen ungefähr so wären als die Oldkolonie-Ehre, dann die kauften ihr Land auch von der Zuluaga-Familie. Die 12 Korinther wären vielleicht glücklich, dass sie immer weiter nicht genug Geld kriegen, um ihre Tollungen am Land zu merken. Sie haben daweil all meist kurz am Anfang das Land an die Zuluagas gegeben, was es dat die Darpa 108 und 116 worden sollen. Later geben sie das Land, wo die Lied am Darp 105 all angesiedelt werden, abträgt, weil sie das nicht betonen können. En ik geloof, zo wordt het ook met Darp 109. De 12 Korinther ihr Land wie 30 beter het land als de Manitoba-Kolonie ist. Sie kriegen manchmal betere Abenden. Besonders wären ihre Kornabenden beter. Als dat Land van de Darpa in aanleeuw 105 en van Jedenfeld 109 teruggegeven worden soll, dann wollen adelige Bürger dort nicht mal groß so zurückgeben, denn sie haben ihr Land all ganz oder meist ganz betolt. Aber weil die meisten Darpsbürger ihr Land nicht betolen können, können die Darper nicht ihre Landtitels kriegen, und die Mehrheit muss die Entscheidung, ihr Land zurückzugeben. Und als dann kurz nach dem, dass das Land zurückgegeben worden wäre, ein paar reiche Bürger das Land weiterkauften von den Zuluagas, aber ditmaal für einen sehr viel leeren Preis, dann wären viele Bürger sehr beigedoen. Die neue Eigentümer geben so eine Lied, wo in diese Darpa all woonden, die Gelegenheit ihr Land weiter zurückzukaufen. Aber nicht alle Bürger können sich dort hankriegen, ihr Land, was sie all einmal ganz oder meist ganz betolt haben, noch einmal weiter von ihrem Recken ober zu kaufen und am sogar noch seinen Verdienst an ihrem Land betonen.
Einige von diesen Bürgers kauften auf der Manitoba-Kolonie Land und trocken durchhauen. Eine kleine Gruppe von diesen Bürgers, die ihr Land dadurch verloren hatten, dort muss zurückgegeben worden, die kauften das Land, wo Springfeld Nummer 41, Blomstein Nummer 42a und Rüdnerweide Nummer 42b liegen von den Suluagas und siedelt dorboven an. Das Land wird für wenige Pesos den Acker gekauft. Einige von diesen Bürgers haben dort noch lang nicht gut vergeten können, dort ein paar reiche Bürgers durch ihr Land auf der Swift-Kolonie noch reicher worden. 1934 kauft eine Gruppe von Bürgers, denen dort an Land fehlt für ihre Kinder, dort fleckt Land von den Suluagas, was wir nu kennen als dort Dark Altneu oder Saucito. Dort wird die Suluagas ihr Rancho, den sie Saucito nannten, willst du bei dem Rifa, der Krieg beim Rancho Saucito über ihr Land geht, große Sauces, große Wiedenbein wassen. Diese Gruppe kauft diesen Rancho für 5 Pesos den Acker, so, dass sie dort Land mal in 5 Jahren uitholen brauchten. Jeder Jahr 1 Peso am Acker. Aber als sie dort groß gekauft haben und die Antholung von 1 Peso am Acker gemerkt haben, dann kam da was sehr Großes mang. Der neue Präsident in Mexiko, Präsident Lázaro Cárdenas, war ein Sozialista. Und der sah darauf an, dass er allen Religionsunrecht uit alle Schulen am Land uitnehmen will. Nicht nur uit der Mennoniten-Ehre, aber auch uit der Katholiken-Ehre, sogar uit der Universitäten. Der Präsident und sein Schulminister schickten Anfangs Mai 1935 einen Schulensprecher nur die mennonitische Kolonien in Chihuahua, zu untersuchen, was an den Kolonisten ihre Schulen gelehrt wird. Und wenn die Schulensprecher die Schulen durch so fingen wird, dass die Religion ungerecht wird, dann soll er alle ihre Schulen tauschluten. Nur Schullehrer David Hader sind schrieben, und nur dort wird andere Schullehrer von dem Schulensprecher nachher vertalen, dann kämen die Inspektor direkt nur die Schullehrer an und befragt sich mit an über, was sie an ihre Schulen lehren. Er schreibt sich dort alle ab, was Schullehrer am sehen, und dann schreibt er ab einen Bären Papier ab, dass je in der Regierung ihre neue Schulgesetzen wir an Schulen zu lehren, was sie lehren. Er schreibt wieder ab den Bären ab, dass die Schulen mit diesem Schreiben zugeschlossen werden, was die Sache mit der Regierung geregelt sein wird. Diesen Bären unterschreibt die Regierungsbeamte dann selbst und mögt dem Schullehrer den auch unterschrieben und mögt den Bären dann an der Schule fast und verlangt, dass die Schulen zugeschlossen bleiben sollen, was die Sache wird geregelt sein mit der Landesregierung. Das regt alle Mennoniten in Chihuahua sehr ab. Aus der Lied, die den Rancho Saucito groß von der Zuluaga-Familie gekauft hatten, hörten, dass die Mennoniten in Mexiko ihre Schulfreiheiten verloren hatten, dann geben sie dort gekaufte Land zurück und verloren ihr angetoltes Geld. Sie kauften dort Land im Sommer 1936 weiter, als die Mennoniten ihre Schulfreiheiten weiter zurückgekriegt hatten. Sie konnten dort Land 1936 weiter für denselben Preis kaufen, aber ihre Antholung wieder verloren gewonnen, bis sie das Land zurückgegeben hatten. Anfangs 1930er Jahren wurden die Mennoniten in Mexiko immer viertner von Banditen überfallen. Am 24. Oktober 1933 wurde die Peter-Schalenboys-Familie in Blumenthal gemerkt. Im Mai 1934 wurde Schullehrer Jakob Peters in Burvalde geschoten. Am 1. April 1936 wurde ein Abraham Braun in Durango geschoten. In Durango vergewaltigt den Banditen mennonitische Mädchen und Frühers. Und viele andere Überfallungen erlebten die Mennoniten in den Anfangsstart-Jahren. Jahren. Die mennonitische Menschheit wurden immer noch nervöser über die zunehmenden Überfallungen
En als de Lied in Chihuahua dan nog erfuhren, dat aan ihre Schulvrijheden vom nieuwen Landespräsident wahrgenommen werden, dan werden de meeste Lied sehr onruhig. Bad 1934 werden al jeder Jahr einzelne Families teruggetrokken naar Canada en vele andere Families worden ook al teruggetrokken zijn, wanneer ihre Verwandten en Vrienden uit Canada aannig wiederholt geschreven hadden, dat aan dat in Canada ook zeer knap ging. En de 30 jaren ging het voor me dat in Canada ook zeer knap. Aber nu, wanneer de Mexicanische regering aan de Schulvrijheden al na 13 jaar wahrgenommen had, dan willen zeer veel Families bloß terugtrekken naar Canada, so schwer als ze kunnen. Aber de Gemeindenleiders, Ooms, Vorsteher en Waisenvorsteher wisten, dat het terugtrekken naar Canada voor de ganze Gemeinde niet so ganz einfach gedaan zijn wordt. Erstens wird de Gemeindenkast nog veel te diep in Schulden, en tweitens werden de meeste Lied nog in Schulden en werden veel te arm zum Uitwandern. De Mennonitische Leiders schickten eine Delegation nach Mexico City, de nieuwe Lázaro Cárdenas Regierung door verzekerd te überreden, dat ze de Mennoniten zullen ihre Freiheiten holen lassen, die de Álvaro Obregón Regierung aan 1921 doch sozusagen für immer toegezegd had. Uitgangs mei 1934 fuhren Abraham Dick van Noordenveld en voorsteher Gerard J. Rampel van Bloemenhoed naar Mexico City, door de regering verzekerd te überreden, dat ze dat van president Álvaro Obregón onderschrevene en gestampelde privilegiumdocument respecteren zal en aan nog wieder de Schulvrijheden holen laten. In Mexico City nemen ze zich den Daniel Salas Lopez aan als ihren Helper. Lopez weer damit bijgeweest als de delegaten 1921 met de Obregón-regering de Mennoniten het privilegiumdocument uitgearbeidet hadden. Deze geschickte mannen vroegen ook bij de Duitse Botschaft, bij de Embajada in Mexico City, aan hulp. De Botschaft stelt einen Mann met de naam Hugonatos aan, de Mennoniten ihre Delegaten in Mexico City te helpen. Deze 4 mannen, Abraham Dick, voorsteher Gerard J. Rampel, Daniel Salas Lopez en Hugonatos verzochten bij de Schulminister aan te komen, aber dat neemt veel tijd. Als ze schließlich mal mit ihm reden können, dann benimmt sich wel ganz gescheit, aber hij verspricht aan bloß, dat hij zich de zaak met dem Präsident überlegen wird, en dan, wenn sie am Wader sein können, vielleicht wird dort auch gut sein können. Immer Wader nimmt dort viel Zeit, was sie bei dem Schulminister ankommen können. En immer Wader kämen sie nur nicht an damit. Lopez und Natos versuchten sogar durch Hingerderen wie die Regierungslied mit dieser Sache zu arbeiten, so als Diplomaten dort manchmal daunen, aber sie kämen nicht wieder mit der ganzen Sache. Manchmal, wenn an versprochen wird, dass sie weiter mit dem Schulminister würden reden können, und sie dort bei seinem Büro im Wachsaal den ganzen Tag gesessen haben, mussten sie am Ende vom Tag weiter weichgehen, ohne den Minister überhaupt gesehen zu haben. Mal wird angesagt, er wird krank, und mal sieht man laut am Tag, der Minister hat das so druck, der wird den Tag all nicht kommen, und so wieder. Vrijdag am 16. Juni, als dann weiter versprochen wird, dass sie mit dem Schulminister würden reden können, und Abraham Dick, voorsteher Gerard J. Rampel, und Daniel Salas Lopez en de Gassenchor, Streetcar, en angestiegen werden nach seinem Büro, sein Office, heimzufahren, dann kauften sie sich durch Fuß eine Morgenzeitung und sagen auf der ersten Seite mit großen Buchstaben gedruckt. Der Präsident hat ein Taubkommen angestellt, zu Klock 7 zu abends, mit all seinen Ministers. Lopez seht Fuß, dann kommt der Schulminister von der auch gar nicht nach seinem Büro. Und so wird das auch. Alle Menschen, die gekommen wären mit ihm zu reden, mussten am Ende vom Tag weichgehen, ohne angesehen zu haben.
En de Zinnoonsche Morgenpost stond op de eerste Seite, groot gedrukt. Dem Präsident seine Ministers haben gestern alle ihr Amt angelegt, haben alle resigned. Abraham Dick en Vorsteher Gerard Trempel dachten all an eigene Huis voeren, aber wils diese Post ook seht, dat de Präsident voortwaarde een kabinet instellen wordt, roden Lopez, Natos en andere mannen aan touw, dat ze nog wat alleen aan de city blijven zullen, en zo schwind als mogelijk verzekeren aan de nieuwe schulminister aan te komen. Zij blijven nog door en komen nog weiter immer nicht wieder. Immer weiter leerden sie den ganzen Tag vergebens. Am 16. Juli schrift Gerard Trempel nochmal weiter einen Brief an seine Frau und Familie. Hij schrift von wo hij sich als sehnt, weiter bei ihm senden zu können, und sagt, dat waren Sonntag al 2 volle Monate, wo wir von thuis weg sind. Ich weet noch, wo ich mich nach meinem Vater sehnt, oder bang, so wie das nennen. Wenn ich jeden Abend an der Gas saß und luid, dat de Hoor dat 5 van de Werkstatt naar huis brengen soll, und dabei dann mal ein Ömtje vorbeigegangen kam und mich vroeg, of ich mich al sehr noch vooruit gebangt, dann braucht der Ömtje nicht viel wat mehr sagen oder fragen, wat mir die Tronen über die Backen rollen. Wieder, Schriftvorsteher Rempel, wir haben hier nu noch mehr Männer teilgenommen, uns an unsere Arbeit zu helfen, und das heißt, wir sollen morgen noch weiter mehr hören, über wo die Arbeit wiederkommt. Rempel schrift auch davon, dass sie an der City von vielen Menschen von thuis Brief kriegen, und er bedankt sich sehr dafür. Aber er sagt auch, dass die Lied an viel davon schrieben, wo unruhig die Lied thuis waren, über die scheinbar verlorene Schulfreiheiten. Und dort, sagt er, bringt an hier viel Sorgen. Wir brechen hier auf, wie es unser Titel war, aufhört. Nächstes Mal vertellen wir noch weiter mehr an den Mennoniten ihre verlorene Schulfreiheiten in Mexiko und von wo damit gearbeitet wird. Aber nächstes Mal, ich sehe George Denton.